Bist du selbstständig und beruflich häufiger unterwegs? Dann ist das ganze Thema Reisekostenabrechnung für dich mit Sicherheit von Interesse. Was du genau steuerlich dabei absetzen kannst, schauen wir uns in diesem Video genauer an. Hi, mein Name ist Melcher von der Kontist Steuerberatung und viele Selbstständige sind irgendwann mal beruflich unterwegs. Sei es auf einer Konferenz, einer Messe, einem Seminar, auf Akquiseterminen, generell einen auswärtigen Termin für Trainings, Coachings, Beratung, was auch immer. Immer dann, wenn du beruflich unterwegs bist, dann kannst du die anfallenden Kosten auch steuerlich absetzen. Wichtig an dieser Stelle ist erstmal zu definieren, wann eine Geschäftsreise eigentlich eine Geschäftsreise ist. Und zwar musst du dafür in der Regel wenigstens die Stadtgrenze einmal verlassen haben. Geschäftsreisen innerhalb der Stadt, einfach nur in einen anderen Stadtteil, gilt nicht als Geschäftsreise. Es gibt allerdings auch noch weitere Ausnahmen, wann eine Reise nicht mehr als Dienstreise gilt. Ein weiteres Beispiel sind Reisen, die länger als 3 Monate dauern. Wenn du zum Beispiel an einem Projekt arbeitest und wirklich 6 Monate irgendwo anders bist und da vor Ort arbeitest, dann ist das zumindest nach der eigentlichen Definition keine Dienstreise mehr. Das heißt, du kannst die Kosten eventuell nur noch eingeschränkt absetzen. Was ebenfalls keine Dienstreise ist, ist die Fahrt zu deiner Betriebsstätte. Kann ja sein, dass dein Wohnsitz woanders ist als dein Betriebssitz und die Fahrt zwischen Wohnsitz und Betriebssitz, das ist per Definition auch keine Dienstreise. Wenn das bei dir nicht gegeben ist und du nachweisen kannst, dass diese Reise tatsächlich betrieblich veranlasst war, dann kannst du die Kosten für diese Reise absetzen. Dieser Nachweis der betrieblichen Veranlassung, die musst du auch nachträglich noch zeigen können. Das heißt, das Finanzamt hat durchaus das Recht, das nachzufragen und in Frage zu stellen, ob das tatsächlich notwendig war. Deswegen solltest du auch immer Schriftverkehr aufbewahren, wenn du auf einer Messe warst, zum Beispiel das Ticket, bei Seminaren, die Seminarbestätigung und so weiter. Was auch klar sein sollte, die betriebliche Veranlassung sollte im Mittelpunkt stehen. Wenn du mit deiner Familie auf Mallorca 14 Tage Cluburlaub machst und dich an einem Abend mit einem potenziellen Geschäftspartner an der Bar triffst, dann führt das nicht dazu, dass du den ganzen Urlaub in deiner Buchhaltung berücksichtigen kannst. Das sollte aber relativ logisch sein. Wenn das dann gegeben ist, dann gibt es 4 Kostentypen, die du bei Geschäftsreisen absetzen kannst. Das ist einmal die eigentliche Fahrt, also die Reisekosten, die Übernachtungskosten, Verpflegungsmehraufwendungen und Reisenebenkosten. Schauen wir uns doch erstmal die Fahrtkosten an. Fahrtkosten sind sehr, sehr einfach, wenn du einen Firmenwagen hast. Zum Thema Firmenwagen habe ich schon mal eine ganze Videoreihe aufgenommen, die verlinke ich dir hier oben rechts einmal. Wenn dich das ganze Thema interessiert, dann schau da erstmal vorbei. Wenn du einen Firmenwagen hast, dann buchst du sowieso alle Kosten, die du im Zusammenhang mit diesem Auto hast, erstmal als Betriebsausgabe und versteuerst dann die private Nutzung mit der 1%-Methode oder der Fahrtenbuchmethode. Bei einer betrieblichen Fahrt wie einer Dienstreise sind die Kosten natürlich betrieblich. Das heißt, die Kosten für diese Fahrt, die hast du dann ja automatisch in deiner Buchhaltung. Wenn du allerdings keinen Firmenwagen hast, dann kannst du dein privates Auto nehmen. Und die Fahrten mit dem privaten Auto bei einer Dienstreise kannst du auch steuerlich ansetzen. Und zwar mit 30 Cent pro Kilometer. Du musst deine betriebliche Fahrt dokumentieren, wie weit bist du eigentlich gefahren, und kannst dann einfach 30 Cent pro Kilometer als Geschäftsausgabe verbuchen. Alternativ zu den 30 Cent kannst du aber auch die tatsächlichen Kosten nehmen. Das bedeutet, dass du alle Kosten, die du irgendwie im Zusammenhang mit deinem privaten Fahrzeug hattest, sammeln musst und dann durch die gesamten gefahrenen Kilometer rechnen musst. Daraus ergibt sich dann dein individueller Kilometersatz. Wie teuer ist dein Auto eigentlich pro Kilometer tatsächlich? Es könnte zum Beispiel sein, dass dein Auto beispielsweise 46 Cent pro Kilometer tatsächlich an Kosten verursacht und dann kannst du statt den 30 Cent die tatsächlichen Kosten von 46 Cent absetzen. Wenn du allerdings gar nicht mit dem Auto fährst, sondern den Bus nimmst oder die Bahn nimmst oder das Flugzeug nimmst oder aber auch einen Mietwagen nimmst, dann nimmst du einfach die tatsächlichen Kosten. Dann hast du ja ein Flugticket, ein Bahnticket oder aber einen Vertrag über deinen Mietwagen und dann nimmst du einfach die Kosten, die du tatsächlich gezahlt hast und nimmst die als Betriebsausgabe und kannst sie so steuerlich berücksichtigen.
Die zweite Kategorie an Kosten, die bei Dienstreisen anfallen können, sind die Übernachtungskosten. Du schläfst im Hotel oder in einem Airbnb und da kannst du auch diese Kosten, das was du tatsächlich bezahlst, das kannst du ganz normal als Geschäftsausgabe buchen. Wichtiger Hinweis an dieser Stelle: Du kannst als Selbstständiger nur die tatsächlich getragenen Kosten absetzen. Es gibt für Angestellte so Pauschalen für Übernachtungen im Ausland. Die gelten für dich als Selbstständiger aber nicht. Für dich gelten nur die tatsächlichen Kosten. Du hast bei diesen Kosten dann aber auch einen Vorsteuerabzug. Bei einer Hotelübernachtung wird in der Regel 7% Umsatzsteuer ausgewiesen. Diese 7% Umsatzsteuer kannst du natürlich im Rahmen deiner Umsatzsteuervoranmeldung auch berücksichtigen. Die dritte Kategorie an Kosten, die du bei Dienstreisen haben kannst, ist deine eigene Verpflegung. Vollkommen egal daran, ob du an einer Imbissbude angehalten hast oder bei der Autobahnraststätte, am Flugzeug dir beim Bäcker was geholt hast, du im Hotel an die Bar gegangen bist, ins Hotel, Restaurant oder die Minibar geplündert hast, überall da, wo du dich selbst verpflegst. Diese Kosten darfst du nicht absetzen. Oder genauer gesagt, die tatsächlichen Kosten darfst du nicht absetzen. Denn für deine eigene Verpflegung gibt es Pauschalen. Zum Thema Verpflegungsmehraufwandspauschalen habe ich auch schon mal ein vertiefendes Video aufgenommen. Das verlinke ich dir auch einmal oben rechts. Schau dir das Video auch gerne einmal an, wenn du von dem Thema noch gar keine Ahnung hast. An dieser Stelle nur einmal ganz kurz. Je nachdem, wie lange du an einem Tag unterwegs warst, kannst du bestimmte Pauschalen als Geschäftsausgabe in deiner Buchhaltung berücksichtigen. Wenn du weniger als 8 Stunden pro Tag unterwegs warst, kannst du leider überhaupt gar nichts absetzen. Wenn du zwischen 8 und 24 Stunden unterwegs warst, dann kannst du 14 € pro Tag absetzen. Wenn du wirklich die vollen 24 Stunden, also einen gesamten Tag unterwegs warst, dann kannst du 28 € als Pauschale für deine eigene Verpflegung in der Buchhaltung berücksichtigen. Wichtig an dieser Stelle: Diese Pauschalen gelten für Deutschland. Es gibt auch internationale Pauschalen, je nachdem, in welchem Land du unterwegs bist. Wenn du wirklich im Ausland unterwegs bist, dann schau unbedingt einmal nach, welche Pauschalen da gelten. Eine Übersicht verlinke ich dir einmal unten in der Videobeschreibung. Die vierte Kategorie an Kosten, die eventuell entstehen könnte, wenn du beruflich unterwegs bist, sind die Reisenebenkosten. Die Reisenebenkosten sind all die Kosten, die halt keine Fahrtkosten sind oder Unterbringungskosten oder Verpflegungskosten und die auch nicht durch irgendwelche Pauschalen abgedeckt sind. Es können ja auch immer noch sonstige Kosten entstehen, die irgendeinen Bezug auf deine Selbstständigkeit haben, und diese Kosten darfst du natürlich auch absetzen. Als Beispiele sind da zu nennen Parkgebühren in einem Parkhaus, allerdings auch, wenn du den Hotelparkplatz verwendest und dafür eine Rechnung bekommst oder auf der Rechnung eine Position ist, oder aber auch der Internetzugang. Das heißt, wenn du zum Beispiel im Hotel extra nochmal für einen Internetzugang bezahlst oder im Messegelände einen Internetzugang bezahlst, dann kannst du diese Kosten natürlich auch von der Steuer absetzen. Das gleiche gilt zum Beispiel auch für Garderobenkosten bei einer Messe. Dann gibt es allerdings auch Kosten, die zwar im Rahmen deiner Reise anfallen können, die aber nicht wirklich einen Bezug zu deiner Selbstständigkeit haben. Und diese Kosten darfst du nicht absetzen. Das wären beispielsweise Wellnessbehandlungen in deinem Hotel, die schon erwähnte Minibar, wenn du dich da verpflegst, für Gebühren für Pay-TV. Wenn du zum Beispiel eine Gebühr für Sky bezahlst, um da Pay-TV zu schauen in deinem Hotelzimmer, diese Kosten darfst du zu Hause nicht absetzen und die darfst du natürlich auch nicht auf einer Geschäftsreise absetzen. Am Ende dieses Videos möchte ich dir nochmal einen wichtigen Hinweis mit auf den Weg geben. Und zwar ist es die Dokumentation und die Nachweise der betrieblichen Reise. Du musst den Nachweis dafür, dass diese Reise tatsächlich betrieblich veranlasst war, genau wie deine sonstigen Buchhaltungsunterlagen 10 Jahre aufbewahren. Und die Dokumentation ist einmal wichtig fürs Finanzamt, aber auch für deine Auftraggeber. Es ist ja auch relativ häufig der Fall, dass der Auftraggeber die Reisekosten übernimmt und dir bezahlen möchte. Auch die wollen natürlich eine saubere Reisekostenabrechnung haben. Beim Thema Weiterberechnung von Reisekosten passiert übrigens relativ häufig ein Fehler. Zu diesem Fehler habe ich auch schon mal ein vertiefendes Video aufgenommen, das verlinke ich dir hier oben rechts einmal. An dieser Stelle einfach nur in Kürze: Wenn du ein Hotel bezahlst und da 7% Umsatzsteuer ausgewiesen ist, ist die Wahrscheinlichkeit aber relativ groß, dass du diese Reisekosten mit 19% Umsatzsteuer weiter berechnen musst. Da gibt es nämlich eine umsatzsteuerrechtliche Regelung, die heißt, dass die Nebenleistung das Schicksal der Hauptleistung teilt. Deswegen an dieser Stelle, wenn du Reisekosten weiter berechnest, schau dir unbedingt das Video an, was ich dir verlinkt habe. Ich hoffe, in diesem Video konnte ich dir ein wenig Licht ins Dunkel bringen zu dem ganzen Thema Reisekosten. Du weißt jetzt besser, welche Kosten du wo in welcher Höhe absetzen kannst. Wenn du dazu noch Fragen hast, dann schreib uns gerne einen Kommentar und ich versuche dir gerne weiterzuhelfen. Und wenn du dir jetzt überlegst, ich hätte gern einen Steuerberater, der mir meine Buchhaltung, meine Steuererklärung macht, weil ich will mich mit dem Thema gar nicht so gern beschäftigen, muss ich dir sagen, was für ein Glück. Wir sind nämlich Online-Steuerberater, spezialisiert auf Freiberufler und Selbstständige und nehmen dir gerne
gerne alles ab. Alle Informationen zu unserem Angebot verlinke ich dir einmal hier. Schau aber auch gerne erstmal unsere weiteren Videos an. Wir veröffentlichen nämlich regelmäßig Videos zum Thema Steuern und Buchhaltung und so weiter. Schau zum Beispiel einmal hier vorbei oder aber auch hier. Zum Beispiel. Mann.